السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا ربكم أعلم بكم إن يشاء يرحمكم أو إن يشاء يعذبكم وما أرسلناك عليهم وكيلا وربك أعلم بمن في السماوات والأرض وَلَقَدْ فَضَّلْنَا بَعْضَ النَّبِيِّينَ عَلَى بَعْضٍ وَآتَيْنَا دَاوُودَ زَبُورًا قُلِ ادْعُوا الَّذِينَ زَعَمْتُم مِّن دُونِهِ فَلَا يَمْلِكُونَ كَشْفَ الضُّرِّ عَنكُمْ وَلَا تَحْوِيلًا أُولَئِكَ الَّذِينَ يَدْعُونَ يَبْتَغُونَ إِلَى رَبِّهِمُ الْوَسِيلَةَ أَيُّهُمْ أَقْرَبُ وَيَرْجُونَ رَحْمَتَهُ وَيَخَافُونَ عَذَابَهُ إِنَّ عَذَابَ رَبِّكَ كَانَ مَحْذُورًا وَإِن مِّن قَرْيَةٍ إِلَّا نَحْنُ مُهْلِكُوهَا قَبْلَ يَوْمِ الْقِيَامَةِ أَوْ مُعَذِّبُوهَا عَذَابًا شَدِيدًا كَانَ ذَلِكَ فِي الْكِتَابِ مَسْطُورًا وَمَا مَنَعَنَا أَن نُّرْسِلَ بِالْآيَاتِ إِلَّا أَن كَذَّبَ بِهَا الْأَوَّلُونَ وَآتَيْنَا ثَمُودَ النَّاقَةَ مُبْصِرَةً فَظَلَمُوا بِهَا وَمَا نُرْسِلُ بِالْآيَاتِ إِلَّا تَخْوِيفًا وَإِذْ قُلْنَا لَكَ إِنَّ رَبَّكَ أَحَاطَ بِالنَّاسِ وَمَا جَعَلْنَا الرُّؤْيَا الَّتِي أَرَيْنَاكَ إِلَّا فِتْنَةً لِلنَّاسِ وَشَجَرَةَ الْمَلْعُونَةَ فِي الْقُرْآنِ وَنُخَوِّفُهُمْ فَمَا يَزِيدُهُمْ إِلَّا طُغْيَانًا كَبِيرًا۔ اللہ تعالیٰ کے فضل سے Durch die Gnade Allahs سورہ بنی اسرائیل کے 6. رکوع سے درس آگے جاری ہے۔ wird Dars ab dem Ruku Nummer 6 fortgesetzt und zuvor hat Herr Tahir Ahmad Sahib die letzten 3 Tage Dars gegeben und der heutige Dars ist eine Fortsetzung. Zu Beginn möchte ich auf etwas hinweisen. Wir befinden uns im heiligen Monat Ramadan und der Koran steht in einem engen Zusammenhang damit und wir haben die Klassen vom 4. Khalifen Rahimahullah uns angehört. Und die beste Vorgehensweise ist, dass die Zuhörer auch den heiligen Koran vor sich haben, sodass sie das auch mitverfolgen können. Das ist auch segensreicher und auch verständlicher. Nun möchte ich Ihnen die Übersetzung dieser soeben vorgetragenen Koranverse vorlegen. Das ist Surah Bani Israel, Kapitel Nummer 17, Vers Nummer 54. Sage meinen Dienern, sie möchten nur das Beste reden, denn Satan stiftet zwischen ihnen Zwietracht. Satan ist dem Menschen fürwahr ein offenkundiger Feind. Euer Herr kennt euch am besten. Wenn er will, so wird er sich euer erbarmen. Oder wenn er will, so wird er euch strafen. Und wir haben dich nicht entsandt als einen Wächter über sie. Dein Herr kennt am besten jene, die in den Himmeln und auf der Erde sind. Wir erhöhten einige der Propheten über die anderen und David gaben wir ein Buch. Sprich, rufet doch die an, die ihr neben ihm wähnet. Sie haben keine Macht, das Unheil von euch zu nehmen, noch abzuwenden. Jene, die sie anrufen, suchen selbst die Nähe ihres Herrn, wer von ihnen am nächsten sei, und hoffen auf sein Erbarmen und fürchten seine Strafe.
Wahrlich, die Strafe deines Herrn ist etwas zu Fürchtendes. Es gibt keine Stadt, die wir nicht vernichten werden vor dem Tage der Auferstehung oder züchtigen mit strenger Züchtigung. Das ist niedergeschrieben in dem Buch. Und nichts könnte uns hindern, Zeichen zu senden, als dass die früheren sie verworfen hatten. Und wir gaben den Samud die Kamelstute als ein sichtbares Zeichen, doch sie frevelten an ihr. Wir senden Zeichen nur, um zu warnen. Und gedenke der Zeit, da wir zu dir sprachen, dein Herr umfasst die Menschen. Und wir haben das Traumgesicht, das wir dich sehen ließen, nur als eine Prüfung für die Menschen gemacht. Und ebenso den verfluchten Baum im Koran. Und wir warnen sie, jedoch es bestärkt sie nur in großer Ruchlosigkeit. Das war die Übersetzung des 6. Rukus der Bani Israel. Und der erste Vers, wo darauf hingewiesen worden ist, das zu sagen, was das Beste ist. Darüber werden wir sprechen. Und darüber hinaus hat Gott gesagt, dass er die einen Propheten über die anderen erhöht hat. Und darüber werden wir auch im Lichte der Schriften des verheißenen Messias und seiner Khulafa uns anschauen. Dann ist die Rede von Wasila oder einem Mittel, dass man ein Mittel benötigt, um Gott zu erreichen. Darüber werden wir sprechen. Und dann werden wir darüber sprechen, dass jede Stadt bestraft werden wird. Was sind die Gründe, die Ursachen dafür? Und am Ende, was war der Traum, den Allah als eine Prüfung bezeichnet hat? Und was ist mit dem Shajara Mal'una, mit dem verfluchten Baum gemeint? Zuvor möchte ich bezüglich Ramadan einiges sagen. Allah sagt, dass dies jener segensreiche Monat ist, in dem der heilige Koran offenbart wurde. Und was ist der Koran? Hudal lim-Nas, eine Rechtleitung für die Menschen. Und aus dieser Perspektive heraus, wenn wir uns das Leben des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam betrachten, dann ist die Koranrezitation im Monat Ramadan und dann die Umsetzung umso häufiger als zuvor. Und das bezieht sich nicht nur auf das irdische Leben, sondern man findet auch eine Überlieferung, worin der heilige Prophet im Jenseits auch die Rezitation seiner Lieben auch hört. Und es ist kein gewöhnliches Buch, der heilige Koran. Munshi Ahmad Zafar Sahib radiallahu anhu überliefert, ein Gefährte des verheißenen Messias salam. Er sagt, dass er einmal den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam im Traum sah und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte ihm, Mirza Sahib ist unser Sohn und wenn er den Koran liest, wird mein Geist dadurch empfindet Freude. Und insofern steht die Koranrezitation nicht nur mit dem irdischen Leben, sondern auch mit dem Jenseits in Verbindung. Und wenn wir die Liebe des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam vor Augen halten, dann hat das eine ganz andere Wirkung. Dann hat der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam über den heiligen Koran Grundlegendes gesagt. Er sagte, der Koran zeigt Gott, es ist das Wort Gottes, ohne ihn können wir seine Erkenntnis nicht erlangen. Das heißt, wenn wir den Koran lesen wollen, dann sollte es uns bewusst sein, dass dadurch Gott uns sichtbar wird. Und derjenige, der keine Erkenntnis vom Koran hat, kann auch vom Wesen Gottes keine Erkenntnis erlangen. Daher hat er
seinen Gemeindemitgliedern auch nahegelegt. Und mehrmals hat er darauf hingewiesen und beispielsweise sagte er, man sollte den Koran sehr häufig lesen. Nicht nur lesen, sondern die Betonung liegt auf das häufige Lesen. Und man sollte Allah darum bitten, dass er uns befähigt, das Buch zu lesen, es zu verstehen, daraus Nutzen zu ziehen. Und das sollten wir Allah darum bitten. Denn ohne Anstrengungen kann der Mensch nichts erlangen. Weiter gibt der verheißene Messias al-Islam ein Beispiel. Schau einen Bauer, wenn er die Erde pflückt, dann nimmt er Anstrengungen und erst danach kann er die Frucht ernten. Aber für die Frucht ist es wichtig, dass die Erde gut ist, fruchtbar ist, und genauso sollte es auch beim Menschen sein, dass er Anstrengungen unternimmt und erst danach die Frucht ernten wird. وَلَيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى. Man sollte seine Verbindung des Herzens zu Gott stark aufbauen, und wenn dies gelingt, dann wird sich das Herz vor Gott immer fürchten, und wenn sich der Herz fürchtet, dann empfindet Gott auch Barmherzigkeit auf seinen Dienern und schützt ihn vor jeglichem Unheil. Und heutzutage ist die Welt auch ergriffen von einem Unheil, und der verheißene Messias al-Islam hat uns auch ein Mittel genannt, wie wir uns davor schützen können. Und wir als Ahmadi sollten den Koran lesen, darüber nachdenken und es umsetzen. Und uns obliegt die Verantwortung umso mehr. Denn der Gründer der Jamaat, der verheißene Messias al-Islam, wurde eine warnende Offenbarung mitgeteilt. Und der dritte Khalif, Khalif al-Masih Salih, sagte, dass Allah den verheißenen Messias al-Islam ansprach und warnte bezüglich seiner Gemeinde. Und wenn man sich das durchliest, empfindet man einen Schauder. Gott teilte den verheißenen Messias al-Islam durch die Offenbarung mit. Die Übersetzung davon lautet, der dritte Khalif hat das wie die Übersetzung hat der verheißene Messias al-Islam vorgenommen. Derjenige, der sich dem Koran widersetzt, sich davon entfernt, dann werden wir ein schlechtes Nachkommen geben, die sich der Welt zugeneigt sein werden, und sie werden meiner Anbetung mit mir nichts zu tun haben. Das Ende jener Nachkommenschaft wird schlecht sein. Sie werden keine Rechtschaffenheit erlangen. Das war die sinngemäße Übersetzung. Auf Deutsch, der dritte Khalif sagt weiter, wenn ihr euch vor dem Zorn Gottes schützen wollt und wenn ihr wollt, dass euer Nachkommen nicht dem Unheil zugeneigt ist, dann ist das für euch wichtig, wo ihr selber den Koran lernt. Da sollt ihr auch eurem Nachkommen den heiligen Koran beibringen. Dann hat der fünfte Khalif uns, den Gemeindemitgliedern, gesagt, das gilt insbesondere jenen, die sagen, dass es schwer ist, den Koran durchzulesen oder es zu verstehen. Und Hazur sagt, und Gott sagt, dass wir den Koran einfach gemacht haben in Bezug auf die Wegweisung. Gibt es jemanden, der diese Wegweisung beherzigt? Gott kennt die Natur des Menschen, weil er ihr Schöpfer ist, und er kennt ihr Inneres. Er weiß, was die Fähigkeit jeden Einzelnen ist und was Gutes oder Schlechtes in seiner Natur liegt.
Und er hat uns gesagt, wir sollten diese Anweisung, diese Wegweisung beherzigen. Ihr sollt es durchlesen und umsetzen. Und ihr sollt nicht nur Muslime beim Namen sein oder behaupten, dass ihr an den Mahdi glaubt und das war's. Und dass man sich danach dem Weltlichen zuwendet. Wenn ihr dies macht, dann werdet ihr die Gebote Gottes vernachlässigen oder diese vergessen. Diese Anweisungen verdeutlichen, dass es wichtig ist, den Heiligen Koran auch tagtäglich durchzulesen und dass es auch entsprechend der Sunna des Heiligen Prophet sein sollte, wenn nicht zweimal, dann doch mindestens einmal den Heiligen Koran im Monat Ramadan durchzulesen. Und wir sollten auch Allah darum bitten, um Unterstützung, aber genauso auch um Gebete bitten. Wir haben davon gesprochen, dass es wichtig ist, den Heiligen Koran zu rezitieren, aber insbesondere hat der verheißene Messias a.s. uns vieles vermittelt, da er ja von Gott selbst dieses Wissen über den Heiligen Koran gelehrt bekommen hat. Wenn wir den Koran lesen, wie sollten wir vorgehen? Und so gibt es das göttliche Gebot, wenn ihr den Koran liest, dann sollt ihr Allah um Schutz bitten vor Satan, dem Verfluchten. Und es stellt sich die Frage, dass der Koran ist ja das Wort Gottes und Gott sagt ja im Koran, dass der Koran weder von rechts noch von links angegriffen werden kann. Dann stellt sich die Frage, warum soll man denn Allah um seinen Schutz vor Satan bitten? Und der verheißene Messias al-Islam klärt uns auf, wisset, wenn jemand den Heiligen Koran oder die Surat al-Fatiha durchliest, dann ist es für ihn bindend, dass er zunächst A'udhu billahi minash shaitanir rajim liest, so wie es auch das Gebot im Koran gibt. Denn manchmal ist es so, dass der Satan sich einschleicht. Und so hat Gott es gewollt, dass bei der Rezitation des Heiligen Koran und der Surat al-Fatiha er seine Diener vor den Verführungen des Satans, seinen Angriffen schützt. Und um den Satan sich vor ihm zu schützen, hat er seinen Dienern gelehrt, nämlich Ta'awuz, Allah um Zuflucht bitten. Und warum hat Gott dieses Geheimnis gelehrt? Warum ist es wichtig, A'udhu Billah durchzulesen? Und die Geheimnis dahinter ist folgendes, dass Satan von Anbeginn der Feind des Menschen ist und dass er danach aus ist, den Menschen zu vernichten. Und was ihm am meisten Glück bereitet, ist, dass er den Menschen vernichtet. Und daher hat er sich zur Verpflichtung gemacht, dass er jegliche Anstrengung unternimmt, den Menschen von Gott zu entfernen. Der Koran bezweckt, um die Menschen ins Paradies Gottes zu führen. Und insbesondere, wenn wir den Koran lesen, dann ist der Satan auch zugegen, um den Menschen anzugreifen. Und er versucht jegliche Anstrengung, um Unheil zu stiften, Unfrieden zu stiften. Durch die Sendung der Propheten hat Gott dazu beigetragen, dass er keinen Erfolg erlangt. Er wurde zwar nicht getötet, wurde ihm eine Frist gewährt, bis die Toten wieder belebt werden. Und in Ta'awuz hat er die Wortwahl minash shaitanir rajim vorausgesagt, dass er eines Tages getötet werden wird. Und diese Worte werden vor dem Vers Bismillahirrahmanirrahim vorgetragen. Weiter beleuchtet der verheißene Messias a.s. Shaitan wurde auch als Rajim genannt, der Gesteinigte im Heiligen Koran. Und dahinter
birgt sich auch eine Prophezeiung, denn Rajam bedeutet ohne Zweifel zu töten. Und wenn es bewiesen ist, dass er zur Zeit der Erscheinung des verheißenen Messias getötet werden wird, hat er für die Befriedigung der Menschen als frohe Botschaft, die sich hier vor dem Zeitalter der Dunkelheit sich fürchten. Also wenn man sieht, dass um den Menschen herum den Satan oder die satanischen Kräfte einem umgeben und man empfindet Furcht. Aber der verheißene Messias al-Islam sagt, dass Allah mit dem Wort Satan auch das Wort Rajim gewählt hat, weil er ihn vernichten wird und dass dieses Unheil nicht mehr geben wird. Wir gehen nun weiter. Der erste Vers des Rukus, was vorhin vorgetragen wurde, sage meinen Dienern, sie möchten nur das Beste reden. Nur was den Menschen auszeichnet, ist die Verwendung seiner Zunge. Das heißt, er kann dadurch in die Hölle gehen oder ins Paradies. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte auch, als ein Gefährte ihm sagte, O Prophet, ich möchte Erlösung empfinden, ich möchte ins Paradies gelangen, was soll ich machen? Er sagte, Amsik alayka lisanaka, du sollst deine Zunge in Zaum halten, sie in Kontrolle halten. Und das ist das Grundlegende, um den Zutritt ins Paradies zu erlangen. Das, was wir sagen, ausdrücken, das ist nicht einfach. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, der Mensch sagt, das, was Gott gefällt, durch einen einzigen Ausspruch kann er sein Paradies erlangen. Und genau so kann er durch seine einzige Aussage das Missfallen Gottes erlangen und wodurch er dann in die Hölle gelangt. Das ist genau das, was der verheißene Messias al-Islam in einer seiner Gedichte auch gesagt hat. Derjenige, der sich fürchtet und zwei Körperteile diese schützt, wird direkt ins Gelangen. Das ist die Zunge zum einen und das andere sein Schamteil. Wir gehen dann weiter. Wir haben davon gesprochen, oder Gott sagt im Heiligen Koran, dass er die einen vor den anderen erhöht hat in Rängen. Nun, jedem ist der Rang des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam bewusst und so sind auch die Ränge anderer Propheten gestuft, entsprechen ihrer Verantwortung, entsprechen ihres Wirkungskreises gemäß ihres Arbeitsauftrages. Und es gibt nur einen einzigen Propheten, der für die gesamte Welt erschienen ist, nämlich der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insofern ist sein Rang der allerhöchste unter den Propheten. Und der verheißene Messias alaihi salatu wassalam hängt auch der Rang des verheißenen Messias alaihi salam damit zusammen, wenn gesagt wird, dass der verheißene Messias alaihi salam besser ist als der eine oder andere Prophet. Wie kann das denn sein, dass einige Propheten ja das Gesetz Gottes mitgebracht haben? Der zweite Khalif, Muslim radhiyallahu anhu, hat in seinem Koran-Kommentar über Surat az-Zuhar darüber ausführlich gesprochen und gesagt, schau mal, wenn ein Prophet eine Gefolgschaft beginnt, leitet, ist vergleichbar mit einer Sonne und alle nach ihm erscheinenden Propheten werden als Monde bezeichnet. Und je stärker die Sonne, desto stärker erscheinender ist dann auch der Mond. Und insofern ist der Rang des verheißenen Messias al-Islam in Anbetracht aller vorangegangenen Propheten höher einzustufen, weil er der Diener des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam gewesen ist. Und dass wir erst nach deinem Schritt unseren Schritt gelegt haben. Muslim radhiyallahu anhu sagt, indem er die Surah Shams erläutert, o meine geistige Sonne, da du leuchtender warst als alle anderen Sonnen. Und aus diesem Aspekt heraus ist es unsere Ansicht, dass der verheißene Messias
a.s. einen höheren Rang hat als andere Propheten. Manche finden Zweifel, wie der verheißene Messias einen höheren Rang einnehmen kann als Moses, weil er beispielsweise das Gesetz Gottes herbrachte oder andere gesetzgebende Propheten. Die Antwort darauf lautet, dass all diese Propheten zwar höher waren, aber dass es einen Unterschied zwischen der Sonne des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und ihrer Sonnen gibt. Und weil die Sonne des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam stark leuchtender ist als die Sonne aller vergangenen Propheten. Und das ist auch das, was der verheißene Messias auch gesagt hat. Manchmal bin ich Adam, Moses oder Jakob, genauso Abraham, meine Nachkommen sind sehr, sehr viel. Wir fahren dann fort. Dann war die Rede von Wasila oder Mittel, nämlich wenn man diejenigen, die die Nähe Gottes genießen, das sind Propheten, die Awliya, die Freunde Gottes, all diese bedürfen auch eines Mittels, um Gott zu erlangen. Und sind auf der Suche nach verschiedenen Mitteln, um die Nähe Gottes zu erlangen. In den Hadith, sei es in Bukhari oder anderen Büchern, finden wir auch Überlieferungen mit den ähnlichen Worten, dass am jüngsten Tag, wenn Allahs Manifestation sichtbar sein wird und die Menschen werden versuchen, den einen oder anderen Propheten, Moses oder Abraham, als ein Mittel anzusprechen und der eine oder andere wird sie zu den anderen schicken und letztendlich werden sie zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam gelangen und ihn darum bitten, dass er für sie Fürbitte leistet. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagt, dass er sofort sich vor Allah niederwerfen wird. Und das sind nicht nur die Anhänger des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, sondern Gott hat den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam als Rahmatul lil Alamin, als Barmherzigkeit für die Menschheit bezeichnet, für die Welten bezeichnet. Und dass er so lange sich vor Gott niederwerfen wird, bis Gott ihm sagen wird, O Muhammad sallallahu alaihi wasallam, es reicht, nun kannst du dich heben und frag, was du willst, und dir wird es gewährt werden. Deine Fürbitte wird akzeptiert werden. Das ist das Mittel, den Allah in Form des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam der gesamten Menschheit gewährt hat. Daher lesen sie in diesem heiligen Monat den heiligen Koran, den wir durch den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam bekommen haben. Und der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam hat uns gesagt, liebt den heiligen Koran so sehr, als hättet ihr nichts anderes so stark geliebt. Und je mehr sie den Koran lesen werden, werden sie auch die Liebe des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam in einer neueren Form empfinden. Und wenn sie dann auf den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam Segensgebete senden werden, dann ist das eine ganz andere Form des Duruds. Da werden sie starke Liebe zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam empfinden und diese Liebe wird auch Anerkennung finden bei Gott. Und im Herzen des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam wird, so wie der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam gesagt hat, ich empfinde keinen Thron als den Herzen des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Nämlich wenn Menschen Durud lesen, dann geht dieses Durud, diese Segensgebete gelangen in Form eines Lichts ins Herz des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und daraus wird dann wiederum Durud oder Segensgebete reflektiert zu dem jeweiligen Menschen. Und dieses Licht enthält auch Erlösung und der Koran ist der Spiegel, um dieses göttliche Licht zu empfangen. Und
Es sollte so sein, mit jedem vergehenden Tag, dass sich unsere Nähe zu Gott erhöht und dass wir die Nähe Gottes erlangen. Und in unseren Gebeten sollten wir für den Kalifen der Zeit mit einschließen, aber genauso für die Menschen. Und der Vers des Messias hat gesagt, dass sein Herz so lange nicht rein wird, bis er auch nicht für seine Feinde betet. Und wir sollten den Heiligen Koran durchlesen, uns daran festhalten. Und in der Arche Noah hat der Vers des Messias hat gesagt, dass euer Koran ein Zeugnis ablegen wird, wer gut oder schlecht war, wer wahrhaftig oder falsch war. Und vor jeglicher Tat sollten wir uns fragen, ob uns das der Heilige Koran erlaubt oder nicht. Wenn er uns dies erlaubt, dann sollten wir dieser Handlung nachgehen. Aber wenn der Herz, die innere Stimme sagt, der Koran erlaubt es nicht, auch wenn die gesamte Welt sagt, mach es, dann macht man das nicht. Weil euch niemand unterstützen wird, außer die Stütze Gottes oder die Stütze des Heiligen Koran. Vergessen Sie dies nicht, möge Allah mir und Ihnen dies ermöglichen. Die anderen Punkte werden wir dann morgen, inshallah, behandeln. Bis dahin, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik wa sallim innaka hamidun majid. Majid.